Hallo Freunde, ich mache heute für euch Grießkuchen. Und wie machen wir Grießkuchen? Ich zeige euch ein Video. So, erst habe ich jetzt 300 Gramm Zucker genommen und 300 Milliliter Wasser. Ja, und ganz niedrige Hitze habe ich gekocht, circa 10 Minuten. Und in das Wasser habe ich halbe Zitrone reingetan. So ganz kleine, niedrige Stufe kochen Sie bitte. Ja. So sehen Sie, jetzt ist die Zucker ist also alles gelöst. Ja. Ja, sehen Sie, dass die Wasser kocht und die kleinen Bläschen kommt der. Ja, jetzt ist das Wasser ein bisschen dicker. Nach 10 Minuten kann sie Kochplatte ausmachen und ein bisschen kühlen lassen. Andere Seite habe ich jetzt 2 Eier genommen. Und 250 Gramm Joghurt und Butter habe ich 200 Gramm. Butter bitte kann Sie ein bisschen schmilzen lassen, in einem warmen Platz liegen oder aber in der Mikrowelle ein bisschen, also ganz kurz warm machen. Ja, Zucker habe ich 100 Gramm gegeben. So ein bisschen einrühren. So. Habe ich Kokoraspel 100 Gramm habe ich genommen. Aber feine Kokosraspel. Ganz fein. Einrühren. Geben Sie bitte die Grieß. Habe ich erstmal 200 genommen. So, die 200 Gramm weiteres und wieder Durchmischung. Jetzt sehen Sie, wie also viel brauchen wir Milch. Ich habe so 100 Milliliter habe ich Milch genommen. Gucken Sie mal, wie ist das, der muss Masse, also richtig locker sein, nicht so fest. Jetzt habe ich ein Päckchen Backpulver und ein Päckchen Vanillezucker. Da habe ich reingetan. So, jetzt so circa 2-3 Minuten, also 4 Minuten kann sie, also wie sie, also muss ja richtig locker sein, also da, so richtig Mischung. Und
lassen Sie stehen ungefähr so Viertelstunde. Also erstmal einfetten, also die Backform, ja, kann sie reintun und stehen lassen, so circa 15 Minuten. So, oben müssen Sie jetzt so glatt machen. Ein bisschen, also, ja, so. Jetzt kann sie langsam, Backofen kann sie jetzt anmachen. Bevor kann sie jetzt in den Backofen reintun, 180 Grad, also vor 10 Minuten Backofen anmachen und circa 25 bis 30 Minuten drin lassen zum Backen. Ja, bevor Sie reintun, kann sie die Mandel, ganzes Mandel kann sie jetzt so dekorieren. Sehen Sie da, also sehr gut, ist ja fertig. Lassen Sie stehen so halbe Stunde. Also bis ein bisschen kalt wäre. So stehen lassen, so circa so 30, 40 Minuten stehen lassen. Jetzt nehmen Sie die Guss, also Zuckerguss. Ja, die kann Sie jetzt oben alles gießen. Ja, und ziehen lassen richtig. Also alles, also gießen. So bitte, wenn Sie meine Sender Ihnen gefällt, dann können Sie kostenlos abonnieren. Es kostet gar nichts. Ja, und mit Ihren Freunden teilen. Also wenn Sie Fragen haben, wenn Sie jetzt irgendwas schreiben, eine Kommentar, gerne kann Sie machen. Ich freue mich. Ihr gebt gerne Antwort. So, dann wünsche ich Ihnen alles Gutes. Kann Sie jetzt meine Sender in Namen reinspazieren? Also ist sehr, sehr großes Auswahl, asiatische Küche. Dankeschön.